more. Not that one. Eins, zwei, eins, zwei, drei, Punkt! Am Ende unserer Träume, wir sind die Letzten in der Diskothek. Viel zu kalte Hände, das ganze Wochenende, seit du mit mir an der Theke stehst. Wo gehen wir denn jetzt hin? Was hat denn das für einen Sinn? Warum passiert sowas immer nur mehr? Allein mit dir, allein und wurde noch hier. Die Nacht ist um und wir sind immer noch hier. Allein mit dir, allein und wurde noch hier. Nächsten Samstag sind wir wieder hier. Lass uns noch was trinken, dann ganz schnell verschwinden. Wir sind ja doch hier in einer großen Stadt. Viel zu kalte Hände, das ganze Wochenende, weil du mit mir an der Theke rumhängst. Wo gehen wir denn jetzt hin? Wo gehen wir denn jetzt hin? Was hat denn das für ein Sinn? Was hat denn das für ein Sinn? Warum passiert sowas immer nur mehr? Allein mit dir, allein und gute Nacht hier. Die Nacht ist um und wir sind immer noch hier. Allein mit dir, allein und gute Nacht hier. Nächsten Samstag sind wir wieder hier. Gitarre solo. Die Nacht ist um und wir sind immer noch. Ja. Allein mit dir, allein und wir sind noch hier. Nächsten Samstag sind wir wieder hier. Lustig. Der Feind ist im Anflug und hat Motten gefrühstückt, stumpfen tot in den Bombenschächten und den Mund voll Granit, aber du hast die Wahl. Du kannst dich im Keller verkriechen, mit deiner Multimedia-Anlage, deinem Bedürfnis nach Sicherheit, Werbejingles und einem unbefristeten Arbeitsvertrag zur Gewährleistung der Sklaverei und fressen, was sie für dich vom Himmel schmeißen. Oder du gehst raus und kämpfst, stellst dich an die Flak
und ballerst deine Überzeugung in die brennende Nacht, dass sie dich am Arsch lecken können mit ihrem Versuch, dir den Schneid abzukaufen. Bang, bang, bang! Es riechen Versicherungsscheine und zwielichtige Versprechen aus der Mitte der Legalität. Gezinkte Wirklichkeiten, Karamellbonbons und Betten ohne Einsatz. Aber mit jedem platzenden Geschoss kannst du ihnen klar machen, dass mit dir nicht zu spaßen ist, solange die Rohre glühen wie die Wolken über der Stirn eines Wahnsinnigen. Allein die Einsamkeit hinter einem Geschütz ist manchmal schwerer zu ertragen. Dieser Gestank von verbranntem Fleisch, der auf dich nieder... Oh shit, verdammt. Soeben habe ich einem Rettungshelikopter eine kollaterale Breitseite verpasst. Die Kiste schmiert brennend vom Himmel ab und die träge werdenden Rotorblätter hören sich dabei fast an wie das Wummern der alten Bell-Hubschrauber, die man immer in Vietnamfilmen sieht. Flap, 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 bang, bang, flap, flap, bang. Ich sehe das Loch im Kopf meines Urgroßvaters. Der kannte kein Flap, flap, aber das Klapp, Klapp der Hufe bei Langemark oder Ypern, das die leichten Geschütze vor sich hertrieben. Er hatte noch schnell einen Sohn gezeugt, ehe er für seinen Kaiser den Arsch zukniff. Flap, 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 bang, bang, flap, flap, boom. Der aufgerissene Brustkorb meines Großvaters. Auch darüber kein Flap, flap, das ihn rausgeholt hätte. Auch wenn das Klapp-Klapp der Hufe inzwischen nahezu verstummt war. Dafür sein zermanschter Schädel unter der Gründlichkeit von Panzerketten. Er hatte noch schnell einen Sohn gezeugt, ehe er für seinen Führer den Arsch zukniff. Flap, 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 bang, bang, flap, flap. Klick. Der Daumen meines Vaters auf dem Fernsehapparat und all die Trommelschläge und das rote Gekröse in Israel, in Vietnam, in Afghanistan, auf den Falklands oder sonst wo in der Welt, das anderen Söhnen nach wie vor die Sicherungen rausfetzte, war für ihn ein entspannter Abend im Fernsehsessel, ein langsamer, bequemer Tod. Schatz, bring mir noch ein Bier, bring mir noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Bier, Bier, Bier. Er hatte noch schnell einen Sohn gezeugt, ehe er für nichts den Arsch zukniff und den Brauereien ein treuer Konsument abhanden kam. Flap, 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 bang, bang, flap, flap. Und nun? Das schwere Wummern der Bell ist beinahe ausgestorben. Dieses Fossil der Dschungelkriegsromantik mit Pott und Rolling Stones. Selbst Hollywood scheint damit fertig zu sein. Die Zeiten sind ohnehin längst vorbei, in denen 10.000 Särge an einen einzigen Tag gefüllt wurden. Ist halt nicht mehr besonders populär, Lametta-Wagen im schwarzen Rahmen auf der Nachtkonsole zu enden. Weshalb die modernen Militärs was gänzlich Neues aus dem Hut gezaubert haben. Ihre Feinde heute sind eine Handvoll grimmige, versteckte, zu allem entschlossene, bärtige Irre, die mit ferngelenkten Drohnen aufgespürt und mit ferngelenkten Geschossen vernichtet werden. Und das schwarze Gold sprudelt nach wie vor aus der Erde, direkt in die Plastikhäuser von PlayStation und Co. unter die Weihnachtsbäume derer, die Gedichte für eine Anekdote aus Omas Leben halten und deren Motorik den fetten, geilen Generälen eine rosige Zukunft garantiert. Das Töten, nichts als ein Videospiel im klimatisierten Kommandostand, Rohopium für die Game-Junkies, von klein auf und bestens ausgebildet durch die Unterhaltungsindustrie. Es ist mittlerweile 2.07 Uhr und der abgeschossene Heli am Stadtrand kaum mehr als ein schwaches Glimmen. Die Lage hat sich inzwischen ziemlich beruhigt. Nur ganz vereinzelt fallen noch Schüsse. Ich wische das Pulver von den Händen, stecke mir eine Zigarette an und lasse meine entzündeten Augen über den Halbkreis einer Erkenntnis schweifen. Die Stille schneidet eine messerscharfe Linie zwischen Pflicht und Müßiggang, und doch, da ist etwas, was sie aufweicht. Etwas, was heimlich mit durch die Türe schlüpft und sich ins Bett legen will mit einem großen, hinterhältigen Plan. Und ja, auch ich habe einen Sohn gezeugt. Und ich werde ihm beibringen, Fragen zu stellen, wo andere verstummen. Ihm erklären, dass Highscore kein Indikator für Erfolg und Anerkennung ist. Ihn fühlen lassen, dass er ein Mensch ist und kein Automat und dass die Liebe über allem steht. Ja, das werde ich. Denn so wie es jetzt ist, kann es nicht bleiben. Ich mag nicht mehr zurückweichen. Das muss aufhören.